Wenn ihr das jetzt schafft, 1000 Likes. Ich schwöre, 1000 Likes, wenn ich das beim ersten Versuch schaffe. Freundinnen und Freunde draussen, herzlich willkommen zu dem neuen Video mit dem Latzhosen-Can. Das ist ein neues Video. Wunderschöne Ostern an alle Dudes. Ich hoffe, ihr habt eure Nestchen gefunden. Ich hoffe, ihr habt eure Hasen gegessen und sind jetzt alle so fett wie der Markus. Intergalactus. Aber was auch schön wäre, wenn ihr eure Eier gefunden habt, weil der Adi, der ist immer auf der Suche nach seinen. Heute gibt es wieder ein Battle zwischen dem Marc, dem Can und mir. Das letzte Battle habe ich ja gewonnen, darum habe ich einen Titel zu verteidigen. Ah, wir haben wieder drei Disziplinen am Anfang, wo wir dann um ein Finale spielen. Das Finale, das kann ich jetzt schon mal sagen, das ist das absolute Eier-Touch-Battle. Eigentlich wie verkehrt, das ist auch Eier-Touch-Battle. So schlecht! Nein, der erste bekommt 2 Punkte, der zweite bekommt 1 Punkt und der letzte bekommt 0 Punkte. Die beiden, die am meisten Punkte haben, die kommen ins Finale und machen eben den Eier-Touch. Und es gibt am Schluss eine Bestrafung, und zwar müssen die beiden, die zwei schlechtesten, über das ganze Spiel ein rohes Ei schlürfen. Etwa so sieht denn das aus. Nice. Wer kann am längsten mit Eier jonglieren? Also das Spiel, das Video wird so absolut ich bin Ei gesagt. Ich bin ja entjungferig in diesem Gebiet. Gut, spiel mal. Marc bis jetzt absolut noch nicht gesagt. Ja, was wollte ich sagen? Wie hinter der Kamera. Beides klar, Mann. Ja. 3, 2, 1, go! Damn! Ja gut. Die ist schon gut. Hat ich schon? Ja. Jetzt wollen wir schauen, wie lange ich es aber schaffe. Nichts, kannst du beide du hast eh schon gut. Okay. Oh! Du hast 43 Sekunden. 43 Sekunden. Es sind zwar nicht ganz 43 Sekunden gewesen, aber ich sage jetzt 43 wegen all diesen Moves, die du gemacht hast. Okay. 3, 2, 1, go! Oh. 2 Sekunden 65, Marc, schaffst du das? Ja, aber nicht, nein. Okay, wollen wir schauen. 3, 2, 1, go! Oh shit! Oha! Oha! So länger ist das schon. Man sieht es nicht. 3 Sekunden. 3 Sekunden 09. Weißt du, jetzt, wo die Zeit nicht mehr laufen, könnte es perfekt. Muss los. Die armen Eier. 2 Punkte, 1 Punkt und der Can. Also, ein Punkt. Oder? 0. Aha, weißt du. Wegen dem Ei. Tschüss! Du hast 0 Punkte, denn du bist eine 0! Game Nummer 2. Picasso Challenge nennt man es auch unter den Experten von der Osterhasen Battles. Und zwar haben wir jetzt 1 Minute Zeit, um auf dem Drawing Board einen Hase zu zeichnen. Also auch in einer Minute, wer der niceste Hase zeichnet. Und der Marc von da. 3, 2, 1, go! Was geht das, Alter? Ich weiß nicht mal, ob Hase. Wie lange habe ich noch Zeit? 15 Sekunden! 3, 2, 1. Mein Hase ist ein Türk. Das ist der Hasan. Was ist das? Alter. Ich habe mal einen Trick gehört, dass man aus der Nummer 62 einen Hase zeichnen kann. Ich habe es aber noch nie ausprobiert. Aber jetzt habe ich gedacht, jetzt ist die perfekte Möglichkeit, das auszuprobieren. Hat nicht so gut geklappt, aber Hasan ist gleich ein geiler Sieg einfach. 3, 2, 1, Start! Weißt du, das soll ein Überraschungsei sein, sozusagen. Du siehst jetzt gar nicht, mit was für einer Filigrantechnik das er da gerade zeigt. Mal, schau, ich kann dir zeigen, mit was für einer filigranen Technik er malt. 3, 2, 1, stopp! Sind ihr bereit? Ich präsentiere euch den galaktischen Hase. Das ist der Marc mit seiner Frisur. Das ist der Marc seine Frisur. Geht. Und er sitzt in einem Osterkrättli. Shit! Was ist das für eine Fresse, Alter? Game fucking over! Was ist das? Kannst schnell ein bisschen runtergehen. See no fucking difference. Aber was ist das? Das ist die Schnauze, die so. Da sitzt auf jeden Fall in so einem Krättli drin, der Marc, das ist der galaktische Hase. Also, 3. Wieso kann ich so viel Viecher an mir dran? Gut. Du bist ein Künstler, Digga. Schon wieder? 3, 2, 1, stopp! Alter, du siehst, bist du wie ein Künstler im Fall so. So auf einem Bänkchen mit der Latzhose. Oh shit, oh shit, oh shit, das wird ein Schweinli. Und da zeichnet er den unglaublich Ich weiß doch nicht, was das beschissenen Hasen hier. 1, Oh man, Das ist irgendeine Missgeburt. Also, ich präsentiere euch den Has. Und der sieht so aus. Und wir nennen ihn der Hase Oink. Schweinehase! Weil es so eine hure Kreuzung ist. Finde ich aber echt nicht mehr so schlecht. Diesen Part habe ich ein bisschen verkackt. Das Gesicht sieht ein bisschen aus wie der Ronaldinho. Beim dritten Platz hat die Jury entschieden, ist das Häsli galaktischer Has. Der Marc. Der Markus als Has. Also ich habe es gezeichnet, das heisst, ich bekomme absolut 0 Punkte. Zweiter Platz haben wir da den Hassan, 62er, Der Hassan. der gut alt 62er, wir kennen ihn. Und zum Final, also ihr wisst ja alle schon, wer gewonnen hat, Jan Mariah Finger. Jan Mariah Finger, absolut arrogant, dass er sich selber jetzt als ersten Platz ankündigt. Aber schreibt dir auf jeden Fall noch in den Kommentar, welche Zeichnung ihr am besten gefunden habt, welche eurer Meinung nach hat, sollte gewinnen. Und ich zeige euch jetzt einmal schnell, was so ein Hase in seiner Freizeit eigentlich gerne macht. Und zwar tut er gerne ein Abo. Das heisst, der Marc hat 2 Punkte, der Can hat 2 Punkte und ich habe 2 Punkte. Das heisst, es kommt aufs letzte Spiel drauf an. Alles entscheidende Alles Runde. entscheidende Spiel. Let's go! Welcome back zum Letztes Finale. Spiel vom Finale. Wir haben alle 2 Punkte gesehen. Und jetzt Haben alle? spielen wir sogenannte Osterboccia. Und dort hinten ist der goldige Osterhase, was übrigens zu gewinnen gibt für den Gewinner. So, wir haben alle jetzt 2 so Eile, das heisst, wir haben 2 Schüsse. Und welches Eile dann am nächsten ist, der bekommt 2 Punkte, bla bla bla, ihr wisst. Hier stehen, weil, weißt du wieso? Weil du hier musst Stehen. stehen. Applaus für Can. Applaus. Oh! Ja, Okay, ja. okay. Meine Taktik ist echt Skill! Wichtig ist, dass man die richtige Position einnimmt. Zuerst mal die Hose aufziehen. Drop it. Wow! Wo ist der gelandet? Ich dachte, der rollt noch ein bisschen weiter, der Wagen. Du weißt schon, dass der nicht rollt auf dem Gras. Ja, aber ich habe es jetzt auch gemerkt. Ganz, ganz wichtig. Zuerst mal ein Like auf das Video geben. Dann ganz wichtig, hier stehen. Dann ganz wichtig, mir auf Insta folgen, Gian Maria Finger und auf YouTube. Always plug. Oh! Zwischenstand ist Markus Galaxus, Gian Maria Finger und absolut beschissen. Oh! Sicherer Stand. Hopp, Sasa! Hopp! Jui! Oh! Boom! Hast du das gesehen? Der ist hure nah. Jawohl! Oh shit! Oh shit! Da ist das nächste. Don't mean to flex, aber. Oh shit! Abonniert mich! Aber jetzt ist der Druck riesig! Also meine ist gerade so ja, ein bisschen mehr als ein bisschen weniger als eine Steckenlänge. Und bei Adi ist ja wack halt einfach. Was ist so. Can rein da? Ja, Can ist Ich nicht muss mal, gar nicht. nicht mal der Rede wert. Den sehe ich nicht, wo ist der? Hä? Bei dus! It's Wingardium Leviosa, not Leviosa! Also. Herzlich willkommen zum Finale vom Osterbattle 2019. Bitte begrüßen Sie im Finale den Markus Galaxus. Jo, danke schön, danke liebe Damen und Herren. Wir haben uns hier versammelt, hier bei der Eiertütschete. Und, meine Damen und Herren, begrüßt mich selber. Weißt du wie mal. Wir suchen uns jetzt beide hier das Ei aus. Wem sein Ei zuerst oben und unten, also Arsch und Kopf, wie man sagt, oder Spitze oder nicht Spitze, keine Ahnung. Bei wem das zuerst kaputt ist, der hat das Finale verloren und der andere hat das Battle gewonnen. Ich würde sagen, wir machen Ching Chong Chong, also das Ei davon aussuchen. Okay, warte, aber dann tue ich meinen Zauberstab weg, sonst wäre es Ja. unfair, sonst kann ich einfach den verzaubern. Mach den weg! Ching Chong Chong, Ching Chong Chong. Oh, okay. Ich darf zuerst das Ei nehmen. Das ist's. Das hat nur eine Taktik. Das ist's. Das Ei ist's, Marc. Du hast eigentlich schon verloren. Ja, okay. Okay, ich habe gewonnen. Ich habe gewonnen. Easy. Hast du Carbon eingenommen? Ja. Was ist das? Was wollen wir? Was wollen wir? Das ist der Kreis, den man macht im FC. Destructus Maximus! So, wo ist hier? Ja! Oh! Scheiße! Das ist aber erst Runde 1, hä? Ja. We are the champions, my friend. Weiss, Kannst du ja. bitte uschiessen und einen hintersten Salto machen und fangen? Wenn ihr das jetzt schafft, 1000 Likes. Ich schwöre, 1000 Likes, wenn ich das beim ersten Versuch schaffe. Ah. Oh! Es gibt leider keine 1000 Likes. Kommen wir zu der Bestrafung. Nach einem Battle-Reglement müssen jetzt die beiden Letzten, also der Marc und der Can, ein rohes Ei schlürfen, weil es der Marc aber nicht will machen. Respekte mich natürlich. Marc ist für den Marc. Und wir haben jetzt hier rohe Eggs. Ich habe das noch nie gemacht. Ich glaube, es ist nicht so schlimm im Nachhinein, aber es ist schon recht hässlich. Darum, das für die Ehrenaktion. Könnt einfach mal ein Like auf dem Video da lassen. Für die Ehrenaktion können Sie es einfach abonnieren. Wir wollen beide ein Fan-Treffen machen, wenn wir 10'000 Abos haben. Hit the fucking subscribe button! Schon nur für die Perspektive müssen Sie sich abonnieren und liken. Wir trinken das jetzt zusammen für ein Like auf dem Video, für ein Abo, dass wir gleich 10'000 Abos haben und dann ein Fan-Treffen machen, das absolut nice wird. Ciao. Oh, shit. Das ist normales Wasser, das ist einfach alles mentale Sachen. Spaß. 3, 2, 1. Was? Es ist eine komische Stimmung. Es ist auch komisch zum Schlucken. Nö. Oh Scheiße, ich habe noch nie so etwas dickflüssig. Nö. No lie. Es ist hure hässlich im Mund. Und da wird der Preis übergeben hier an den amtierenden Weltmeister der Oster-Challenges. Es ist Adrian Vogt. Herzlichen Glückwunsch hier zu deinem Goldhasen. Bitte hab Sorge damit und friss sie nicht so schnell auf, sonst wirst du so fett wie ich. Ein Tablet! Ein Tablet! Oh! Das war's von dem Osterbattle mit dem Markus Galaxus und dem Can. Das Ei ist wirklich hässlich gewesen. Aber merci vielmals fürs Zuschauen. Lasst doch ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Ja, wäre ehrenhaft. Lasst doch schnell einfach ein Abo da und die Glocke aktivieren. Also meistens ist man ganz gechillt und dann... Ist nicht ein schlechtes Jahr zum Glocke aktivieren. Oder ihr nehmt einfach das Häschen. Dann sehen wir uns beim nächsten Video. Peace und fucking Blümli! Und jetzt bitte alle reinsappen, wir wollen 10'000 Abos. Danke, tschüss.